Hallo zusammen. Willkommen in Europa. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Vettel hat dich angefahren. Panis ist jetzt 12., direkt vor dir. Du bist jetzt 13. Vettel ist jetzt 14., direkt hinter dir. Heidfeld ist jetzt 11., direkt vor dir. Du bist jetzt 12. Panis ist jetzt 13., weniger als 3 Sekunden hinter dir. schnellste Rundenzeit unterboten. Montoya ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Räikkönen ist jetzt Achter, direkt hinter dir. Schumacher hat die Führung übernommen. Montoya ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Räikkönen ist jetzt Achter, direkt hinter dir. Benetton steht an der Box bereit. Fisichella fährt an die Box. Button fährt in die Boxengasse. Enrique Bernoldi wurde angerempelt von De La Rosa. Pedro De La Rosa hat seinen Frontspoiler verloren. Enrique Bernoldi fährt an die Box. Schumacher ist jetzt Sechster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Räikkönen ist jetzt Achter, direkt hinter dir. Minardi steht an der Box bereit. Jaguar steht an der Box bereit. Alonso fährt in die Boxengasse. Fisichella wurde angerempelt von David Coulthard. Fisichella hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Pedro de la Rosa fährt an die Box. Montoya ist jetzt Fünfter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Räikkönen ist jetzt Siebter, direkt hinter dir. Arrows steht an der Box bereit. Ferrari steht an der Box bereit. Verstappen fährt in die Boxengasse. Williams steht an der Box bereit. Michael Schumacher fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Mika Häkkinen hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Verstappen fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Minardi steht an der Box bereit. Montoya ist jetzt Fünfter, direkt vor dir. Du bist jetzt Sechster. Räikkönen ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Giancarlo Fisichella fährt an die Box. Montoya fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Prost steht an der Box bereit. Tarso Marques fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Jean Alesi fährt in die Boxengasse. Sauber steht an der Box bereit. Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. McLaren steht an der Box bereit. Rubens Barrichello hat die Führung übernommen. Reifenwärmer runter. Mika Häkkinen fährt an die Box. Schumacher ist jetzt Vierter, direkt vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Schumacher ist jetzt Sechster, etwa 5 Sekunden hinter dir. Nick Heidfeld fährt in die Boxengasse. Montoya ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Irvine ist jetzt Neunter, direkt hinter dir. Jaguar steht an der Box bereit. Montoya ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Irvine ist jetzt Neunter, direkt hinter dir. McLaren steht an der Box bereit. Coulthard hinter dir. Barrichello kollidiert mit Olivier Panis. Rubens Barrichello hat seinen Frontspoiler verloren. BAR steht an der Box bereit. Montoya ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Villeneuve ist jetzt Neunter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Villeneuve fährt in die Boxengasse. Zweiter, direkt hinter dir. Minardi steht an der Box bereit. Fernando Alonso fährt an die Box. Williams steht an der Box bereit. Juan Pablo Montoya fährt in die Boxengasse. Arrows steht an der Box bereit. Montoya ist jetzt Fünfter, direkt vor dir. Du bist jetzt Sechster. Barrichello ist jetzt Siebter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Jos Verstappen fährt an die Box. Ferrari als 3 Sekunden hinter dir. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Barrichello ist jetzt Fünfter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Coulthard ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Barrichello ist jetzt Fünfter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Barrichello.